Hoi zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live. Ich bin Katrin Erni von Swiss German Online und ich möchte euch erzählen, was wir heute am Abend vorbereitet haben für unseren VIP Schweizerdeutsch Kurs, der immer am Montag am Abend am 8 Uhr stattfindet. Also heute ist das Thema: Wie alt bist du? Wie alt bist du? Ich bin noch nicht 50. Ich muss immer nachrechnen. Ich bin 47. Ich bin 47. Also im September habe ich Geburtstag und dann bin ich erst 47. Hallo Metan. Yildirim. Schön, bist du da. Wie alt bist du? Mein Mann wird das Jahr 50. Mein Mann hat einen runden Geburtstag. Aber er möchte kein Geburtstagsfest machen. Er möchte reisen. Zu seinem 50. Geburtstag möchte er reisen. Er ist ein kleines Reisefüdli. Und wer weiß, vielleicht planen wir zusammen eine schöne Reise. Und du, wie alt bist? Ich habe zwei Brüder. Ein Bruder ist älter und der andere ist jünger. Also meine ältere Brüder, der wird auch schon bald 50. Und meine Eltern, die werden auch langsam älter. Mein Vater wird das Jahr 77 und meine Mutter ist 2 Jahre jünger als er. Also sie ist im Moment noch 74 und wird dann im September 75. Das sind so die Alter von unserer Familie. Ich habe auch noch Kinder. Meine Kinder sind noch jung. Die Jüngsten sind Teenager und der Älteste ist schon 21. Also er ist schon erwachsen, wie der Zweite. Der Zweite ist auch schon 18 gewesen. Er ist 18 und er ist schon volljährig. Also meine Buben, meine zwei Söhne, die Ältesten, können schon Auto fahren und sie sind beide volljährig. Wenn man volljährig ist, dann kann man eben Auto fahren, dann kann man Alkohol trinken, dann kann man Verträge unterschreiben. Und ich glaube, die Kinder werden gern älter, sie sind gern 18, sie sind gern erwachsen, junge Erwachsene. Aber mit der Zeit, wenn man 50 wird, wird man vielleicht nicht mehr so gern älter. Wie ist das bei dir? Es gibt Leute, die haben vielleicht sogar eine Krise, wenn sie 40 werden oder 50 werden, dann haben sie eine Krise. Und in unserem Dialog heute am Abend am 8. für den VIP Schweizerdeutsch-Kurs reden wir darüber, über jemanden, der 40 wird und sich ein bisschen neu orientieren und merkt, oh, ich muss ein bisschen mehr Sport machen, ich möchte fit bleiben, ich habe noch viele Pläne, was möchte ich eigentlich alles noch machen. Ja, und das ist die Geschichte von heute. Das ist immer in Dialogform. Wenn du willst, kannst du auf Swiss German Online schauen. Du hast den Link unten und du kannst auch da gehen, swissgermanonline.com, unseren VIP-Kurs. Und wir haben auch eine Konversationsgruppe. In dieser Konversationsgruppe reden wir ein bisschen über kompliziertere Sachen. Das ist eine Gruppe für Fortgeschrittene, für Leute, die schon Schweizerdeutsch reden, aber möchten schneller reden, flüssender reden, mehr Wortschatz haben, mehr Wörter kennen. Und diese Leute, die können am 8.15 Uhr mit der Nadia zusammen in der Konversationsgruppe ihr Schweizerdeutsch trainieren. Der Text mit ihr ist nicht übersetzt auf Englisch. Im VIP-Kurs ist alles auf Englisch übersetzt. Und es gibt aber gleich die Möglichkeit zu fragen, oh, was ist das? Oder die Redewendung, wie braucht man die? Oder wenn jemand Fragen hat, kann er Fragen stellen. Und am Dienstag am Abend am 8 Uhr haben wir auch einen VIP-Kurs, aber für Hochdeutsch. Wir haben die gleiche Geschichte, die gleichen Dialog auf Hochdeutsch und dort üben wir zusammen Hochdeutsch üben. Zuerst 30 Minuten Livestream, also wo du kannst mitchatten und mit dem Dialog durchgehen und nachher 30 Minuten oder ein bisschen länger Zoom-Treffen, wo du kannst üben reden. Das ist unser Programm. Vielleicht hast du Lust bekommen, also Swiss German Online oder German Dog. Für am Dienstagabend haben wir eine separate Homepage für Hochdeutsch. Und wenn du möchtest mit der Nadia in die Konversationsgruppe, wenn du schon relativ gut Schweizerdeutsch redest, dann nachher kannst du dich bei uns melden. Da hat es, glaube ich, auch einen Link, wo du dich einschreiben kannst. Gut, ich denke, das wäre es von mir. Schön, sind ihr da gewesen. Vielleicht sehe ich den einen oder die andere heute am Abend, am 8. Du kannst dich einschreiben und den Kurs gratis einen Monat lang testen. Also, mach's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss!